Ja gut, die Marines han mich eingesperrt, aber ich bin schon wieder frei. Geil. Ich bin da erinnert. Und da war ich schon mal als Marine, gell? Und als Alien. Ja, pass auf. Ich muss wieder aussehen. Ich muss nämlich flüchten. Zudem muss ich meine Maske finden. Die haben sie mir gestohlen. Oh Gott, meine Waffen, nein, ich hab nix mehr. Mein Tarnfeld ist auch fort. Ja, sag einmal. Das seh ich nicht. Ein PDA, ja gut. Das brauch ich nicht. Moment. Das Ding hab ich noch, gell? Zum Hacken. Meine Todeskralle hab ich auch noch. Ja, pass auf. Jetzt fahren wir mal auf zu den Marines. Mit denen muss ich mal ein ernstes Wort reden. Hallo Marines, ich bin ausgebüxt. Und da liegt immer noch die Disk, die hab ich als Marine gestohlen. Ja, pass auf, wahrscheinlich muss ich da raus. I can't raise Morris. He's dead. Oh Gott. God damn it. Ich glaub, ich krieg ein bisschen Besuch. It's one friggin' contaminant, for God's sake. Yeah, and it's headed this way. Let's check in here. Pass auf, da muss ich schnell sein. Schnell wie der Wind. Come on. Nein, dort bin ich gehört. Ja, warte mal. Yeah, and it's headed this way. Das mein ich immer ein bisschen schöner. Let's check in here. Das war ja furchtbar. Moment. Die muss ich überraschen. Du Schwein, bleib stehen. Das war auf jeden Fall ein bisschen schöner, gell? Weil ich muss ein bisschen auf meine Energie schauen. Ich kann nämlich nicht nachladen. Meine Generator haben mir gestohlen. Da blinkt was. Wahrscheinlich, pass auf, muss ich runter. Immer runter gehen. Anything? Not yet. Just stay alert. Don't worry. Wer stört? Moment. Kurz einmal gespeichert. Ah, da ist er. Oh, Kumpel. Nein, der hat mich gar nicht gesehen. Der hat mich auch nicht gesehen. Tu den Schädel her. Nein. Ich bin doch ein Jäger. Ich sammle Schädel. Ja, was ist das? All communications with the rescue teams to our secured protocol. The Marines can talk only to those you wish. They accepted your explanation? They take orders like good soldiers. Ja gut, da drin liegt auf jeden Fall meine Maske schon. Contact the Verloc. Get a dropship down to the auxiliary landing pad. Da muss ich rein. Telemetry, but otherwise say as little as possible. Ja, da ist zu. Understood. Pass auf. Mein Supersprung, den hab ich noch, oder? Schon, gell? Gott sei Dank. Ja, da ist auch zu. Aber, pass auf. Ich tät mal sagen, da oben. Moment, ich komm schon. Wie Super Mario. Ich weiter springen. Und hepp. Jetzt einmal hacken, gell? Dieses Scheißding. Jetzt einmal, mach die Tür auf. Was sagt er? Was? Dramatik. Dramatik wie im Kino. Da drin sind sie, hä? Scheißdreck. Marines. Oh. Jetzt hat er sich erschreckt. Alter, geh um. Ja, sag mal. Muss ich um mich kümmern, oder was? Scheißdreck. Ich sollt, Moment, nochmal speichern. Könnte schlecht ausgehen. So, Kollege. Jetzt dreh durch da drin. Move it! Ja, wie is denn des da? Kollege, hat Angst vor mir, ha? Moment. Halt die Schnauze. Verpass eine Rasur. Nein. Bitte. Jetzt hab ich eine Bombe. Geil. Eine Bombe. Ja, wer is denn des da? Nein, du Hund. Ja, das is selber schuld, gell? Kann ich nix dafür. Ja, grüß dich, du Luder. Moment. Meine Maske. Wer schreit da? Ja, so, mal halt die Schnauze. Dieses Geplärre. Jetzt hab ich da, was hab ich gekriegt? Eine Netzkanone. Was is das? Eine Netgun. Wow, schön. Jetzt hab ich ihn gefesselt, schön. Der Lümmel, der. Pass auf, jetzt kann ich ihn schlachten. Ja, was is da? Jetzt muss ich wahrscheinlich durch, pass auf. Mit einem Satz. Und jetzt hab ich normalerweise, pass auf, krieg das. Durch die Maske wieder meine Night Vision. Was sagt er? Meine Waffen und mein Generator. Geil. Die Zeit. So, if I turn these two valves, boom. That's right. Sehr schön. I don't. Es sick is. Moment, ich brauch die Schädel. Das mag vielleicht ein bissel grausam sein, aber ein Predator muss das machen. Was tu ich? System. Moment. Was macht er? Oh Gott. Vorsicht! Da fliegt mir die Scheiße um die Ohren. Ja, was is denn da los? Hat er euch von die Socken gehaut? Oh, schau dir mal. Vom Schrank da geschlagen. Es war nicht der schönste Tag, gell? Das muss ich zugeben. Na gut. Eine Trophäe mehr. Wie schaut denn da aus? Schau das an. Mein Speer und? Ach so. Mein Tarnfeldgenerator und da krieg ich Besuch. Das hab ich nicht so gern. Ja, du Lümmel. Wer noch? Noch einer, ha? Wer noch? Was sagt er? Ich kann nicht rauf. Warum? Was tu ich da, Robert? Hey, wer is da? Oh, der schaut schon. Ja, pass auf. Den Lummel do unten. Wie hau ich den wickert? Move it! Ja, Kollege. Der hat dich erwischt. Ein echter Jäger kann das. Do schau her. Wayland. Was hammer do drin? Un ich hab immer noch net meine Kanone gehabt, gell? Meine berühmte Predator-Kanone. Ja, was is denn do los? Steigt do die Party oder was? Dann in See do. Oh, Jesus. Ja, schau mal, dieser, mein Bruder. Den haben sie ein bissel zerlegt. Come on, come on! Wer war das? Du oder was? Die Schweinis. Ich muss meinen Bruder rächen. Die Rache ist mein. Ja, schau, dieser. Da sind ja meine Sachen, gell? So, jetzt ist eine Falle, ha? Eine heimtückische Falle. Schau, dieser. Was hätt es gerochen, gell? Moment. They're trying to scare. Halt die Schnauze, Mann. Ja, so, man muss ja da reinfallen. Die feige Sau. Das hat er mit Absicht gemacht, gell? Jetzt hab ich. Was hab ich? Geil. Jetzt hab ich endlich meine Kanone, gell? Zudem wieder mein Medikit. Und dann hab ich ja wieder, pass auf, meinen Generator. Heute, ich muss sagen, jetzt macht die ganze Sache wieder Spaß. Ich kann ja erfolgreich jagen. Ja, Freunde, da haut's euch von die Socken, gell? Ich glaub, da darf mehr von die Socken hauen. Wohin? Was sagt er? Ah, da geht der schön. We're in trouble, aren't we? We've been in trouble the whole time. Wer spricht da? Was? It's worse now. Trouble. Bin ich fort. Wenn's Ärger gibt, dann bin ich fort. Was is denn das da? Ach so, Moment. Wahrscheinlich die Türsteuerung. Ja, wo kommt der her? Ein einsamer Krieger. Pass auf. Den schnappen wir so. Schau hin, sieh sie, Pappenheimer. Das Schwein hat meinen Bruder auf dem Gewissen. Oh. Ja, was is denn das da? Das war wahrscheinlich, pass auf, ein Sniper. Scheißdreck. Moment. Die Säcke, die. Ja, da haben sie mich überrascht, gell? Jetzt muss ich mich schon wieder heilen. Ja, zeh fix. los? Was? Nix los. Moment. Kurze Auszeit. Und dann wieder mal, pass auf, speichern. Oh Gott, ich hab en gesehen. Der feige Lümmel. Ja, da muss ich sagen, pulverisiert, gell? Ja, muss ich da rein, schon, oder?